Was war mein Leben? Was war mein Leben, wenn es heut soll enden? Verträumt? Verloren? Nein, es war ein Ring von stillen Freuden, die mit vollen Händen ich nahm und weitergab und neu empfing. Es war ein Liebesbund mit dieser Erde, die mich mit ihrer Schönheit tief beglückt und immer doch mit mächtiger Gebärde mein Ziel hinaus ins Ewige gerückt. Es war mit Wasser, Bergeswind und Fluren ein brüderlicher Bund, der niemals brach, mit allen Wolken, die im Blauen fuhren und deren Lied von unserer Heimat sprach. Mit ihren großen, ewigen Gewalten hab ich in treue Brüderschaft gehalten. Und meine Sünde war in all den Jahren, dass sie mir lieber als die Menschen waren. wir sind dez Parteien hier im Vergleich mit dem Tadeln пост und auch die entsprechenden Tadeln und kleinen Einstürrn ein der Verlust ver slender